Dieser kleine Pissermann, der wollt mir auch lang Waffen verkaufen, Mann. Mach hier nicht zwischen. Da bräuchte Harkon. Bombsnatschen. Bombsnatschen. Der Typ hier drüben, der hat mir grad ne Waffe verkauft, ja. Kein Problem, die tun dir nix, Mann. Guck mal, denkst du, die sehen doch voll friedlich aus. Das wär doch schade um die Pistole, oder nicht? Harkon! Ganz kurz warten, hab ich schon weiter, ganz kurz. Ähm, Jungs, also ich wollt kurz sagen, der Typ hier drüben, der hat mir grad ne Waffe verkauft, ja. Ja, ehrlich. Ich hab's dir nicht verkauft, ich hab's dir geschenkt. Du wolltest 9000 dafür haben. Brigada, anlegen! Bo, bo, posi. Eine Sekunde, ich muss mich bereit machen. Und, Tschuss! Jungs, wo ist er hin? Wo ist er? Jungs, wo ist er hin? Wo ist er? Ich schwör, ich hab ihn. Wo ist er? Jungs, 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 ich hab ihn gleich. Ich hab ihn gleich. Ich krieg's gar nicht hin. Harkon! Harkon, ist doch gar nicht hier. Ja? Ja, wo ist er denn? No, Saisi, wo ist Harkon? Wer bist du? Er hat doch vorhin seine Maske abgesetzt. Äh, Saisi, ich glaube ich muss los. Ja, gut, dann warte. Hast du ein Auto? Nein. Nein, ich schon. Dann, tut's mir leid, musst du später laufen, ja. Boah! Ich hab mir ne miese Faust gegeben. Was gehauen hast? Vielen, vielen Dank dafür. Liebe geht raus. Und, äh, viel Spaß auf Arbeit, Norden. Ich glaub dem Herren geht's nicht mehr so gut. Ich glaub dem Herren geht's nicht mehr so gut. Tschüss. Ehrenmann. Hm? Kann ich einen Rettungswagen haben? Was willst du haben? Einen Rettungswagen. Für was? Damit ich Leuten helfen kann. Ich überfahre dir und dann bring die her. Oh, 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 oh. Nee, lieber nicht. Warum? Sonst kriegst du Schwierigkeiten mit, mit dieser. Ja. Ja. Mach mal. Mach mal. Mach mal. Mach mal mal auf. So, bitteschön. Latisha. Hakan? Ich soll dich, äh... Ach du Scheiße. Das kommt jetzt sehr unerwartet. Ich muss leider weg. Tschüss. Was? Du musst weg? Komm her! Äh! Hakan, ich soll dich von deinem Kommen... Komm her! Die kann Französisch sehr gut. Neidiot. Boah, ich würd mir das nicht gefallen lassen. Ey! Das... Das heißt... Der Hund! Der Hund! Der Hund! Hast du das was an? Na schon, der Hund! Na guck auf den Boden, der nur mit mir springt! Guck auf den Boden, wenn ich mit mir rede! Guck auf den Boden, wenn ich mit dir rede! Rallah, ich wünsch dir schon besser auf der Straße, mit der du so reden kannst! Rallah! Rallah! Oh-ah... Oh-ah! Geh nach Hause, du kleine Applausse! Nimm deine Kette! Ren jetzt weg! Sonst komm ich dir! Gib dir böse aufm Freetrack! Baller rein, baller raus! Hakanabi QDH, 30 kmh! Was ist los, ja! Tagschuhe von Nike jederzeit! Hakanabi, schicke dich zurück in die Steinzeit! Zu den Dinosauriern, geh und mach jetzt Welle! Auf dich kommen, gib dir ne Schelle, yo! Oh, er gibt dir einfach so eine Stelle. Ja, guck mich an, wenn ich komme, wie er wegrennt. Kleine Bitch. Jetzt geh mal ab, Hakan. Wo bist du, ha? Wo bist du? Okay, yo. Ja, was ist los, Mann? Ja, was ist los, Mann? Hast du ein Problem, Ha? Komm ran. Ja, ganz genau, deine Golf zu der Kette. Hakan, hab ich dir auf richtig fette, fette, fette Bitches. Ja, gebe gerne Stitches. Wenn Leute Welle machen, gibt es jetzt auch Splittons. Ja, heiße gerne Lichy. Und gib dir böse, Bruder, jetzt mit dem Knie. Kung-Fu, Thai, Box zu den Tyson. Wenn ich komme, werde ich essen, reißen, zerbeißen. Ohne Fleiß, Bruder, gibt es keinen Preis. Wo ist die, Bruder, dieser Typ, der isst doch gerne Reis, yo. Was für Orange, was für Let's Up. Komm mich an, wie ich jetzt auf dem Beat drop. Ja, ganz genau, Bruder, ich bin zu hart. Hakan haben wir nächstes Jahr mit Vollbart. Uff. Oh, Motherfucker. Danke, mein Friedensvolles Schnauze, man. Okay. Ohne Fleiß, kein Reis. Wie merkt ihr das? Deine Nasenlöcher sind so groß, du ziehst Leißkorn durch die Nase, hä? Deine Nasenlöcher sind so groß, deine Ehre habe ich damit auch schon aufgesaugt. Wow, hohohoho. Okay, du hast mich gefickt. Du hast mich gefickt. Das ist nicht... Das ist nicht... Das ist nicht mein Sprache, hä? Kann nicht mal deine eigene Sprache. Ja, das ist nicht mein Sprache. Aber ich habe glaube ich verstanden, was du meinst. Ja, oder? Du hast gesagt, ja, wir haben einen verletzten Bro drin, wir sind hier beim Krankenhaus. Ganz genau. Der Bro war unterwegs mit dem Auto und hatte einen Unfall. Das war in der Nähe von Flughafen. Wollt ihr mich verheißen oder was? Warum? Und dann nicht sein so ein Krankenhaus. Ey, kann man gehen. Und er ist jetzt im Krankenhaus. Boah, Zunger. Da kannst du ein paar. Gangster-Shit. Machst du Geisterbeschwörung oder was? Boah, Zunger, Zunger, die hat alles. Da kannst du ein paar. Haha. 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 Machst du Geisterbeschwörung. Dung-Dung. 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 Dung. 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 Hauh. Dung. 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 Kommt da, komm. Und guck mich an, wie ich jetzt in deinen Arsch schreit. Ganz genau, ja, zu dem Abschluss ein mieser Flow. Hakamabe, wie ich rappe, Bruder, Yaolo. Ganz genau, Cinevo im Mercedes. Deine Bitch, ja, Bruder, ihr steht es. Jetzt auf Türkisch. Meine Hand, Bruder, Giriyorum. Und guck mich an, Szene Pisi. Ganz genau, Bruder, Erzaman. Guck mich an, jedermann. Hakamabe steht stramm, ganz genau. Ballereien, Bruder, mit dem BMW. Deine was, dein C, Bruder, tut dir jetzt weh? Ja, nächstes Jahr, Toyota Supra. Ja, guck mich an, die Bitch findet mich super. Ganz genau, chill hier jeden Tag in Los Santos. Ja, deine Bitch kommt und sagt, Bruder, gib mal Mentos. Bitch, habe ich nicht. Guck mich an, Hakamabe werde durch Rap Rich. Ja, komm mal her, gib mir deinen Lamborghini. Was für Dings, Bruder, I got the key. I, key, low key. Guck mich an. Und jetzt wieder auf Koreanisch. Wow. Bonfong, Sanj con, to da, bonfong. Da im Weg, zu da, bonfong. Wow. Mata, tsch. Fung, to da. Oha. Oh was singe, yo? Faka, dono. Ballereien, bongo. Fungada, bongada. Ja, nie, nie, hör mir zu, du kleine Bitch, du bist leise, wenn ich komm, Bruder, mache ich hier die Preise, jeder Weed, jeder Koks, ja, von mir, denn Hakanabi bin breit gebaut wie Stier, was ist los, Mann, Junge, ich bin los, Mann, Hakanabi, wenn ich komme, Bruder, renn sie los, Mann, ja, ganz genau, V8 zu dem Beat Turbo, guck mich an, wie mich dir deine Seele holt, nächstes Jahr, Renault, Megane, RS zum Trophy, deine Bitch, ja, ich stopf sie, jederzeit, mit dem miesen Flow, ja, Hakanabi, Bruder, ich bin dope, ja, ich bin fly, hi, so wie Colibri, hier ist gutes Sweet, Bruder, yalla, zieh, ich habe immer Lust auf ein Spiel, mit einer kleinen Flasche von Dibia, die so schön hat geprickelt in meiner Bauchnabe, ja, aber nur, wenn du mich abholst in deiner BMW, mit dem BMW, magst du gerne, einen Typen tanken gelernt, der hat verkauft Uren, ich habe ihn genannt Urensohn, der hatte sogar Rolex, Rolex, ja, ich hatte auch einen, der hatte Breitling, aber da war kein R, da war nur Bleitling.